Place des Neuves. Dieser schöne Platz im Zentrum der Stadt Genf ist umgeben von historischen Gebäuden, Museen, botanischen Gärten sowie den Überresten der alten Stadtmauer. Hier arbeitet die Firma Uritech an einem großen historischen Gebäudekomplex, welches sich in den letzten Jahren immer mehr auf eine Seite abgesetzt hat. C'est un ensemble d'immeubles, de 9 immeubles qui ont été construits au 19e siècle, au début du 19e siècle, 1828 sauf erreur. C'était des immeubles de logement qui ont été construits où il y avait les anciennes fortifications de Genève. Ces bâtiments ont été construits partiellement sur les fondations des anciens remparts et partiellement sur les remblais des anciens fossés de protection des fortifications. Unzählige Spuren der Absetzung sind nicht zu übersehen. Die Risse, wie zum Beispiel hier in dieser Eingangshalle, haben in den letzten Jahren stark zugenommen. En fait, on observe ça depuis 1976. Les vitesses de tassement ont d'abord doublé, ensuite elles ont été multipliées jusqu'à 8, ce qui a été l'élément déclenchant et qui a fait qu'on a pris la décision, avec le maître d'ouvrage, de faire des travaux. Simplement, depuis l'époque de la construction, cette fondation a eu le temps de comprimer, de faire tasser les remblais qui se situent sous les semelles et ainsi donner ce basculement assez important qu'on peut observer actuellement. J'ai parlé tout à l'heure de 20 cm de tassement différentiel. On ne pouvait pas se permettre de faire des travaux qui bouclaient complètement les sous-sols. Donc on a cherché la méthode la moins invasive qui permettait de traiter le problème sans pour autant vider complètement les sous-sols, voire l'immeuble entier. Uritech wurde beauftragt, den Baugrund dieses historischen Gebäudekomplexes auf einer Gesamtlauflänge von 280 Metern zu stabilisieren. Mit dem patentierten Deep Injection Verfahren wird mit einem Harz gearbeitet, welches im Baugrund eine gewaltige Expansionskraft entwickelt. Deep Injection, so wie der Name sagt, wir injizieren in verschiedenen Tiefen. Also wir machen in erster Linie werden zuerst Bohrungen gemacht mit Handbohrmaschinen. Nachher werden die Injektionslanzen in verschiedenen Längen werden durch das Bohrloch abgestoßen und im Boden vibriert. Die 12 mm breiten und bis zu 5 Meter langen Injektionslanzen werden in regelmäßigen Abständen platziert. Dies erfolgt bei den tragenden Mauern im Kellergeschoss wie auch zum Teil außerhalb des Gebäudes. Das flüssige Harz wird injiziert und dehnt sich im Baugrund um das 10- bis 15-fache aus. Mit Hilfe von Laser-Nivellierempfängern lässt sich die Konsolidation des Baugrundes genau überprüfen. Das nehmen wir in diesem Projekt auch vor, dass man an verschiedenen Stellen vor den Injektionen und nach den Injektionen Rammsondierungen durchführen. Und bei denen, die wir bereits schon gemacht haben, sehen wir sehr signifikante Verbesserungen, also dass die Bodenwerte stark verbessert sind. Concernant la durée des travaux, oui, c'est très satisfaisant. On a fait les travaux en moins de 2 mois. Le résultat montre que ça s'est globalement très bien passé. On a eu de bons rapports pour notamment adapter les travaux aux conditions locales d'une entreprise qui a manifestement beaucoup d'expérience dans ce genre de travaux. Zum Schluss der erfolgreichen Arbeiten werden noch die wenigen Injektionsspuren beseitigt. Und auf den Straßen von Genf
läuft das Leben wie bisher ungestört weiter.